Also ich freu mich total, ich darf heut dabei sein, wenn das Original Haarschlecken 3,50 in der Brauerei Gut Forsting abgefüllt wird. Hier sieht man schon da im Hintergrund, da kommen die ganzen leeren Flaschen, kommen da rein. Die werden dann gewaschen in dieser Flaschenwaschanlage sozusagen und gehen da durch. Und da sieht man schon, da stehen ja ganz, ganz viele Haarschlecken 3,50 Flaschen, stehen ja da auch schon drin. Die werden jetzt dann sauber gemacht, damit da kein Dreck drin ist. Und dann kommt das hervorragende, das ganz hervorragende Haarschlecken 3,50 rein, ganz neu, ganz frisch abgefüllt. Und ich werd mir dann wahrscheinlich heut einmal ein oder zwei Träger auch mitnehmen, bloß dass ich halt einfach einmal was daheim hab, weißt? Und das schauen wir uns jetzt an. Hier kommt die Maus.